Tra, tra, tralala, tra, tra, tralala. Martin, Ich wieder da, da Martin, ich da. Tra, tra, tralala, tra, tra, tralala. Hey Dudes, ich bin der Martin. Wir trotzen heute der Hitze, hocken drinnen mit den Storen unten und spielen Skate. Der Legendator sieht jetzt wieder mal ein bisschen anders aus. Abwechslung ist wichtig. Heute schließen wir im Eilzugstempo die Foto-Challenges ab, weil ich sag's euch, es ist so heiß da drin und ich will einfach raus ins Schwimmbad. Also, was muss ich da machen? Nicht das. Kann sein, dass am Legendator sein Arsch in diesen Hosen noch ein bisschen fetter aussieht wie vorher. Oh, you touch my tra-la-la. Wie mache ich das? Yes. Langt das? Haha. Ja. Yes. Nie dürfte der Legendator zu sehen sein. Next Hotel. Los! Grinde das Schild der Parkgarage. Ey, gang doch aus dem Weg, du Komische! Ja, super, wegen dir habe ich jetzt völlig verfehlt. Und was? Was machst du da? Du musst doch nicht im Weg stehen. Und jetzt stehen da noch mehr Leute rum. Schau mal die Deppen an. Na, jetzt muss das einfach funktionieren. Los! Yes! Passt. Oh! Sogar noch ein bisschen mehr gemacht, als das eigentlich nötig gewesen wäre. Nein, da kann ich nicht aus dem Bild fahren. Fuck! Passt. Ich frage mich immer noch, warum dass ich bis jetzt keinen Fotografenjob bekommen habe. Ich gebe mir so Mühe mit diesen Fotos hier. Aber nichts ist. Mein Potenzial wird einfach nicht erkannt. Next Hotel. Das sieht doch ganz gut aus, hä? Schneller! Ah, fuck, fuck, fuck! Und jetzt schön abspringen. Jawohl! Ich glaube, da kann ich das Bild auch nicht so drehen, dass man ihn nicht sieht. Aber dann nehmen wir, wenn schon, eins, das noch recht geil aussieht. So sieht es aus, als wäre irgendwie auf so einem Plumpsklo am Hocken. Das schönste Foto. Schau mal die Farbe, die künstlerische Verausgabung. Vor allem die Tiefenschärfe. Ey, ich weiss nicht. Das ist doch pures Talent. Pures Talent. Next Photo. Next Photo. Next Photo. Bring it. Next Hotel. Ah, wow. Okay, das könnte je nachdem ein bisschen schwer werden. Vor allem, weil ich kenne mich. Ja, da ist sicher das Anfahren das grösste Problem. Gang weg, ich sag das, wenn wir im Weg stehst, ich hau dich kaputt. Da grinden. Ah, schade. Da drauf und jetzt rauf. Ah. Und am Schluss musst du noch den Busch geben. Das klingt wie eine neue Sechsstellung. Jetzt komm. Ja. Ja. Jawohl. Der Hut steht ihm schon noch gut, hä? Arsch. Jetzt kommt schon mal so ein Zwischenschritt mit den Fotos. Und zwar müssen wir ein Coverfoto machen für das Skate Magazine. Also. Yes. Hä? Wieso ist jetzt so plötzlich kein Tempo mehr? Was ist da vorne los? Ist das ein Unfall? Wenn wir über einen Unfall drüber ein Gap machen, stell das einmal vor! Das ist wirklich ein Unfall. Und der Wichser ist einfach dort am Fotografieren. Die anderen stehen dann auch einfach nur drum herum. Schau mal dem Hawaii-Hemdli an. Gang weg, du Gaffer! Jo! Hey, das gibt's doch nicht. Schau mal die ganzen Gaffer an. Und ich soll über einen Unfall drüber geben. Was ist, wenn es da drin noch Leute hat? Verletzt die oder so? Was ist das für eine Unverantwortlichkeit? Das geht ja wohl gar nicht. Wie mache ich das am gescheitsten? Ah, fuck. Oh, schau mal, da ist ein Hassig auf mich. Du verwitschst mich aber nicht. Einfach mal über ein Autowrack und einen Unfall drüber springen. Nur für ein gutes Foto. Spring! Ha! Hat zählt. Ich komme noch sogar am Auto an, wo der Unfall passiert ist. Schau das mal an. Unser Coverfoto ist im Prinzip der Typ mit einer Flasche Alkohol im Hintergrund. Also wir machen nächstes Mal mit Fotos weiter. Können wir dann das Ganze auch abschließen? Wie sich vielleicht der eine oder die andere kann daran erinnern, habe ich am Ende vom letzten Video eine Überraschung versprochen. Und da war sie. Tada, der Meatman. Wir sind einfach ein Stück Fleisch. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Was viel geiler wäre, ist, wenn das Schnitzel um den Hals hätte, wo der Legendator hat. Schau mal, wie dumm das aussieht, Magi. Das stellt alles in Schatten, was ich bis jetzt gesehen habe. Wuhu! Oh mein Gott! Wie dumm ist das eigentlich? Hauptsächlich sind wir jetzt ein Schnitzel. Die Bewegungsabläufe sind ja wohl auch richtig geil. Es ist so dumm. Es sieht so dumm aus. Komm, jetzt renn da runter, aber. Oh. Stell dir vor, du bist am Skaten und es kommt so ein gemütliches Schnitzel entgegen. So, meine Lieben, das war's für heute. Ich gehe jetzt grillieren. Ich hoffe natürlich, ihr genießt das schöne Wetter auch noch ein bisschen. Danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und sehe euch hoffentlich beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Fuck! Yeah! Yes! Alles wird, ey. Der Sound ist auch hure geil, es passt mega. Da! Paul! Schaffe mal richtig! Das kann's doch nicht sein! Und du auch, Betty! Da! Schaff! Ich schaff's nicht über einen Tag raus!